Herzlich willkommen in Drüber zum Turnier. Schönes Wetter, das erste Spiel des Tages, BSC Turbine Sieber gegen Drunken Animal Iber. Im Tor Alex, im Aufgebot Moritz, Tobi, Keck, Ingo, Nils, Frank, als Auswechsel Danny, Michael. Anpfiff war 0:51. Komm, Moritz! Sauber, Alex! Und nach vorne, Ingo! Komm, Nils! Ich hab oh, sauber, Cake! Und komm, Cake, du kannst! Du hast frei! Einer muss mit! Sauber! Der Ball ist weg. Hey, er ist drauf, oder was? Ingo, der war gut! Spielunterbrechung. Wir haben keinen Ball mehr. Ingo musste wieder alles kaputt machen. Ja, da ist er auch noch. Weiter! Nee, interessiert doch nicht. Doch, der geht hier. Ah, wir haben ja wieder hey! Jury! Oh? Nee. Das ist gelb. Gelb zieht an. Das ist halt kacke. Nee, das ist doch hier famos. Komm, Ingo, komm was! Sauber. Ja! Oh, schade! Jungs, weiter! Auf welche Fall? Komm, Ingo! Schade! Da ist jetzt aber flüchtiger. Komm, was geht? Sauber, Jungs! Oh, schade.
Sauber, Moritz! No, typisch 96 hier. Nichts können sie. Ja. Lass doch nicht so abkochen hier. Aber sieht ja sogar ganz gut aus. Und weiter! Oh! Nee, das waren jetzt beide. Sauber, Tobi! Ja. Egal, ich darf das. Doch. Komm, Tobi, das ist deiner. Sauber. Ja. Sauber, Cake. Sauber, Iber. Ganz stark. Warum pfeift der da Freistoß, wenn er es als Vorteil laufen lassen kann? Also das verstehe ich nicht. Aber ehrlich. Komm, Tobi! Sauber, Tobi! Und jetzt nach vorne! Komm, Cake, deiner Linie. Sauber. Sauber, Ingo. Ah! Und. Kommt was, Ingo! Sauber, Ingo. Hey, Basti, guck mal da! Jetzt aber! Moritz zurück! Hey! Oh, geh doch noch! Den Ball laufen. Hallo! Komm was, Ingo! Oh. Ja, André, der sollte nicht rein. Hab ich mal einen Blicken am Kopf vorbei. Robert, Tobi! Pass auf!
Oh, was macht? Komm, André. Einfach dieses Spiel. Und Gas nochmal. Kann aber nicht mehr lange sein. Oh, jetzt geht wieder leicht. Kommt jetzt! So, letzter. Da, der kommt weiter, Jungs! Wie lange ist noch? Anderthalb. Was? Anderthalb. Kommt, Jungs! Einer geht noch! Noch gar keiner. Wir gehen jetzt wenigstens einer. Einmal. Oh! Sauber alles! Weiter! Los geht's! Schön Richtung Tor! Hast Platz, Geg, hast Platz! Mach alleine! Mach alleine! Mensch, das geht das doch mal! Michael, nicht nur vorne stehen! Dann kommen wir nicht zurück! Stell dich nicht immer hinter den Mann! Ey, weißt du, wenn wir das machen? Und jetzt mach es! Ja! Jawohl! 1:0 für Turbine! Ingo! Abpfiff, Zeit ist rum! Oder? Anderthalb? Wie viel haben wir noch? Es müsste eigentlich rum sein. Circa 30 Sekunden? Oder so? Und jetzt kommt und jetzt spielt weiter so! Ist doch egal. Du musst heute nicht selber. Ja, wie lange will er denn noch laufen lassen? Hier war es 1,5 Minuten. Ja, das verstehe ich nicht. Das verstehe ich nicht. Provoziert er noch den Ausgleich oder was, der Schiri hier? Ja, das ist ja wohl vom... Naja, ich sag da gar nichts zu. Nein, Alex hält den. Alex hat den. Sauber, Jungs! Ja, was macht denn der? Wie lange noch? Hallo, pfeif jetzt mal ab. Hallo!
Ja, also der provoziert das doch, oder was? Jawohl, Sieg! Sieg! 1:0 gegen Drunken Animal Iber.